Hubert macht sich schöne Lenz. Ich kenn total Verrückte, total Durchgeknallte. Heißt übrigens auch Hubert. Grüß dich. Grüß dich. Weißt schon, dass morgen Montag ist? Montag? Wenn du mit 50 allweil noch Zimmermann sein möchtest, musst du vorbereitet sein. Sonst arbeiten di die jungen Buben, die arbeiten di auf, das sag ich dir gleich. Da musst du Maßnahmen treffen, aber gezielt. Zefix, ich sieh überhaupt nix. Ah, jetzt. Präzise. Ich sag doch, total bekloppt. Was schnabelt eigentlich der da draußen mit? Aber der gehört mir halt auch. Was is heut für Tag? Samstag. Alle Tage Samstag. Gestern Samstag, heute Samstag, morgen Samstag. Was ganz wichtig is, wenn einmal alle Batterien vom Akkuschrauber leer han, der Notnagel. Der Notnagel is ganz wichtig. Den hab ich jetzt schon 20 Jahr dabei, ich hab ihn nie braucht, aber es kommt der Tag, da brauch ich ihn. Glaubst du? Du glaubst, was du sagst? Das is ein reiner Vortriebshammer. Abreißen kannst mit dem nix mehr, ne? Is mir schon klar. Aber Vortrieb is Vortrieb. Da brauchst du natürlich schon einen Expeditionsrucksack, dass alles Platz hat. Hammer, Meterstock, Cuttermesser, Schmerztabletten für Nachmittag, weil Nachmittag zwickt's hier und da. Und was auch nicht schlecht ist, Wärmepflaster. Wärmepflaster. Kinder groß, Haus bezahlt. Schöne Lenz. Und weil ja der Zimmermann auf der Frei draußen ist, brauchst du ein Wehrgewand. Brauchst du ein Wehrfleck. Loden. Da weht der Wind durch und das Wasser bleibt draußen. Brauchst du ein Wehrfleck. Schultern han drucken, Bucke is drucken. Geht nie, lasst nie durch. Und dann brauchst du, ganz wichtig, für wenig Regen, Ein Ochsenaugenhirndl. Wenn die Sunn scheint. Ein diffusionsoffenes Hirndl. Dass das Stroh im Kopf net so allein is. Und wenn's ganz viel regnet, brauchst du den Zimmermannshut. Und bei dem Zimmermannshut hast du wirklich ein Dach. Das Blöde is grad, für den Chef is das blöd, weil du musst ganz grad stehen. Darfst ja net rühren, dann wirst net nass. Die Vögel singen schon vom Dach. Hubert liegt auf seiner Liege flach. Halt emol dei blöde Fotzen. Was? Eine Brotzeit? Ja, is alles schön und gut, aber da kannst du ja noch weniger buchen. Da is gscheiter, du schaust, dass du drei Bier dabei hast. Sixpack, da steh ich dir noch drauf. Was? Schon 7 Uhr? Muss ins Gasthaus gehen. Auf Wiedersehen. Pfiat di. Und viel Spaß heute wieder. Ja. Wie jeden Montag. Auf Wiedersehen, warst nix wieder. Auf Wiedersehen.